abendlied von matthias claudius der mond ist aufgegangen die goldenen sternlein prangen am himmel hell und klar der wald steht schwarz und schweiget und aus den wiesen steiget der weiße nebel wunderbar wie ist die welt so stille und in der dämmerung hülle so traulich und so hold als eine stille kammer wo ihr des tages jammer verschlafen und vergessen sollt